Der Schiffbrüchige Hoffnung und Liebe, alles zertrünnert, Und ich selber, gleich einer Leiche, Die grollend ausgeworfen das Meer, Lieg ich am Strande, am öden, kahlen Strande. Vor mir woget die Wasserwüste, Hinter mir liegt nur Kummer und Elend. Und über mich hin ziehen die Wolken, Die formlos grauen Töchter der Luft, Die aus dem Meer in Nebeleimern das Wasser schöpfen Und es mühsam schleppen und schleppen Und es wieder verschütten ins Meer, Ein trübes, langweiliges Geschäft Und nutzlos, wie mein eigenes Leben. Die Wogen murmeln, die Möwen schrillen, Alte Erinnerungen wehen mich an, Vergessene Träume, erloschene Bilder, Qualvolle Süße tauchen hervor. Es lebt ein Weib im Norden, Ein schönes Weib, königlich schön, Die schlanke Zypressengestalt Umschließt, umschließt ein lüstern weißes Gewand, Die dunkle Lockenfülle, wie eine selige Nacht, Von dem flechtengekrönten Haupte sich ergießend, Ringelt sich träumerisch süß Um das süße, blasse Antlitz. Und aus dem süßen, blassen Antlitz, Groß und gewaltig, strahlt ein Auge, Wie eine schwarze Sonne. Oh, du schwarze Sonne! Wie oft, entzückend, oft trank ich aus dir Die wilden Begeisterungsflammen Und stand und taumelte, feuerberauscht. Dann schwebte ein taubenmildes Lächeln Um die hochgeschürzten, stolzen Lippen Und die hochgeschürzten, stolzen Lippen Hauchten Worte, süß wie Mondlicht Und zart wie der Duft der Rose. Und meine Seele erhob sich Und flog wie ein Ahr hinauf in den Himmel. Schweigt, ihr Wogen und Möwen, Früber ist alles Glück und Hoffnung, Hoffnung und Liebe. Ich liege am Boden, Ein öder, schiffbrüchiger Mann, Und drücke mein glühendes Antlitz In den feuchten Sand. Und drücke mein glühendes Antlitz Und drücke mein glühendes Antlitz